Da wird man unleidlich und starrsinnig und gibt sich nur noch mit dem Besten vom Besten zufrieden. I listened to the masters. I was fortunate enough to be in New York when many of them were playing. Unless it's at that level, it doesn't interest me at all. Line of Fire. Ein Porträt des Blockbusters der 6 Seiten, Sonny, Sharrock. Eine Musicbox von Thomas Mießgang. Von der aktuellen Sonny Sharrock LP High Life. Der alte Kaiser ist schon ein wenig zahnlos geworden. Das konnte man auch beim Wien-Konzert vor einigen Wochen beobachten. Eine Band mit obstinaten Keyboards, ungezügelten Double Drums und jeder Menge Funk, Soul und Fusion-Klischees. Ein bisschen von der Flamme des Irrwitzes flackerte nur auf, wenn der Maître himself seine altgewohnten Schrapnells abfeuerte und den Chainsaw Drill in die Ohren der Zuhörer bohrte. Es ist eben schon eine Weile her, dass Sonny Sharrock seine Initiationsriten hinter sich gebracht hat. Und wenn die Rede auf die gute alte Zeit in New York zwischen Vanguard und Slugs kommt, dann legt seine Stimme gleich ein paar Dezibel zu. Wer waren denn Ihre Heroen damals, frage ich, Ihre unsterblichen Idole? Miles, Coltrane, Ornette, Bird, all of that. At that point you could hear everything, you know. Damals konnte man alles hören. Das Radio war viel besser als heute. But at that time, you know, they were jazz people like Symphony Sid. He didn't very much care for Ornette, but he would play Ornette, you know.
And he always played a lot of Bird, so had a chance to hear that, you know. So all the masters, you know, I had a chance to hear all the masters. Ich lebte in New York und konnte alle Großmeister der Improvisation sehen und hören. Coltrane, Miles und so weiter. And, you know, like with Miles, the same thing. Das war also der magische Moment, die Wende im Leben Sonny Sharrocks, die Peripetie in einem Drama, das bis dahin kaum Höhepunkte gekannt hatte. I didn't start listening to jazz until I was 18. Ich habe erst mit 18 begonnen, Jazz zu hören. Vorher machte ich Rhythm and Blues, Doo-Wop und so weiter. And I stopped that in 1960, and I started to play. You know, I started listening to jazz, and I heard that incredible music, and I wanted to be a part of it. Ich hörte diese unglaubliche Musik und wollte ein Teil davon sein. Diese unglaubliche Musik, das war vor allem John Coltrane und seine Schüler und Adepten. Sonny Sharrock formte seine Vision nach Ascension, der Himmelfahrt der Töne, über die Leroy Jones damals geschrieben hat. Die wildeste Attacke, die je auf menschliche Ohren unternommen wurde. Ein grandioses Artefakt, das nicht einmal Taube missen sollten. Aber auch Sonny Sharrock hatte einen Wild Onslaught parat. Monkey, Pocky, Du. Stimme Lovely Linda Sharrock, damals New York, heute Wien. There was a feeling that something was really happening, you know. And Damals war wirklich etwas los. Eines Tages war ich sogar bei einem Gipfeltreffen dabei, als John Coltrane Ornette Coleman im Birdland begegnete. We left the scene. And one night I went to Birdland to see Coltrane. And we were standing on the steps, because there's steps going down into the club, and we're standing there, and some friends of mine. And Coltrane's coming down. And there had been this very strange man standing over on the wall with this long overcoat, and it was summertime, it was very warm. And he had on a long overcoat and a hat pulled out over his eyes. And when Coltrane went by him, he said, "Hey, John." And Coltrane said, "Ornette," and grabbed him and took him in the club. So, I mean, there was something happening, you know, and we were seeing it develop, you know. You would see guys, and you would hear about these strange sessions, these all-night sessions with Cecil and Albert and all these people, and they would just play all night working on this music, you know. And we heard things, and sometimes we saw some of that, you know. And so, yeah, there was a movement. There was definitely a movement. Damals spielte sich etwas ab. Und wir waren dabei und sahen, wie es sich entwickelte.
Das waren noch Zeiten, als die Improvisationsgroßmeister an warmen Sommertagen in Regenmänteln vor den Jazz-Spelunken herumstanden. Und um ein Teil dieser Szene zu werden, musste man ein Instrument beherrschen. Warum haben Sie die Gitarre gewählt, frage ich Sonny Sharrock. Warum nicht das Saxophon? Das wäre doch logisch gewesen bei Ihrer Verehrung für die Superstars des Doppelrohrblatts. That's because of asthma. I couldn't play the saxophone. Ich hatte Asthma, ich konnte nicht Saxophon spielen. I'm now glad that I didn't, because I would have tried to sound like. Aber es war sowieso besser, denn ich hätte ohnehin nur Coltrane kopiert. That's what I would have done. He's so pervasive. Sonny Sharrock in New York. Das ist schon der ausgereifte Meister der Splitterklänge und Obertonkaskaden. Aufgenommen 1989. Was für ein langer, seltsamer Trip ist es gewesen. In den 60er Jahren, als er anfing, gab es noch keinen Arthur Lindsay und keinen Derek Bailey, keinen Fred Frith
und keinen Henry Kaiser. Damals gab es nur Jim Hall und Barney Kessel und Sonny Sharrocks Clusterkanonaden mussten wirken wie Sounds von einem anderen Planeten. Ein Innovationsakt als unbezähmbarer Wille zum Klang. Ich mache nie Fingerübungen. Ich versuche, Power, Kraft in mein Spiel zu bringen. Building accuracy and strength instead of practicing fingerings and ideas. I never do that. But just running straight up and down the neck, just to build the strength and to build, get a little bit more accurate. Und wie halten Sie es mit dem Feedback, Mr. Sharrock? Ich habe nur den Verstärker aufgedreht. Alles andere war mir egal. Ich habe keine Zeit, aufs Feedback zu warten, denn meine Ideen kommen einfach zu schnell. I'd rather be in control of what I'm going to be doing. So and you have to play the note so long to get. I just don't have time because ideas are coming and I'm trying to get to the ideas instead. Und das Wah-Wah-Pedal, haben Sie je mit dem herumgefummelt? I did for about 3 minutes once. And then I got so tired of that, man. Ja, einmal für 3 Minuten. Dann habe ich es in ein Eck geworfen. Ich bewundere Leute, die mit solchen Pedalen umgehen können. Ich kann das nicht. Ich werde davon ganz verwirrt. Just go directly into the amp. I have a wireless system now, which is fabulous because now I'm not attached to the amp. But that's it. I don't use any equipment. I just turn the amp on and go.
High-Top-Sneakers. Noch einmal The Great Late Sonny Sharrock nach seinem großen Comeback in den 80er Jahren. Wenn man diese rohen, konvulsivischen Klänge von der Schlächterbank des Rock'n'Roll hört, wird man an einen anderen Mann von Outer Space erinnert, Jimi Hendrix. Eigentlich wäre es nur logisch. Die Geburt der Free Guitar aus dem Geiste des Haight-Ashbury Rock und John Coltranes. Doch hören Sie selbst, was Sonny Sharrock zum Thema Hendrix zu berichten hat. I was too busy listening to Coltrane and Miles and Ornette and those cats. That's who I was chasing around town trying to see. I didn't know anything about rock at all. I never heard Hendrix. Ich habe nie Hendrix gehört. Ich traf ihn zwar, ich wusste, wer er war, aber ich habe seine Musik nie gehört. Vor kurzem erst hat mir jemand eine Hendrix-CD geschenkt und ich muss sagen, der Mann ist gut. Zu der Zeit, als Hendrix mit seinen Foxy Ladies rummachte und den Himmel küsste, war Sonny Sharrock gerade zum ersten Mal auf der Payroll eines berühmten Musikers. Er begleitete den Kommerzguru mit der goldenen Flöte, Herbie Mann. Eine Mesalliance, die auch aus heutiger Sicht reichlich bizarr anmutet. Herbie Mann suchte damals eben nach neuen Impulsen. Er wollte seine geglätteten Sounds durch radikalen Input aufrauen, erzählt Sonny Sharrock heute. Der künstlerische Ertrag dieses Projekts sei allerdings durchaus zweifelhaft gewesen. Sometimes it worked, sometimes it didn't, Manchmal funktionierte es, manchmal nicht. But musically, it was kind of hard sometimes, trying to do what I'm hearing against what was happening. If we played for the older jazz audiences, they didn't like it very much. I remember the first time. Als wir mal in London spielten, schwappte mir eine Welle der Ablehnung entgegen. That I played with Herbie in London. There was a huge reaction against me. The people went crazy and they did not like it.
Memphis, Underground, Herbie Mann and the Family of Man. Da war Sonny Sharrock nur drin, für das Geld. Aber Pharoah Sanders, der Coltrane-Saxophonist, der nach dem Tode des Mentors die Fackel der Avantgarde in die 70er Jahre hinübertrug, erleuchtete ihn metaphysisch und spirituell. Pharoah Sanders, gerade kürzlich wieder von den Dancefloor Kids entdeckt, got the whole thing going für Sonny Sharrock. Und die Platte Tauhid, die beiden gemeinsam aufnahmen, ist auch heute noch ein Meilenstein des Free Jazz, Marke Impulse. That night, I remember I got a ride. We got a ride over to the studio in New Jersey. Pharoah, myself, and wir fuhren rüber ins Studio nach New Jersey und ich dachte mir, wow, das ist das Studio, wo John Coltrane Ascension aufgenommen hat. You know, Ascension was recorded here. All of these records were recorded here, you know, and now I'm going to make a record here, you know. And I was overwhelmed, and it was really incredible. And that studio was it's a cathedral type thing, you know, and it's good sound in there. And we got in a circle around this rug. Wir setzten uns einfach im Kreis hin und nahmen auf. Alles in einer magischen Nacht. Und dann verschwanden wir. We did it all in one day. One night, just put it down and then left. Upper and Lower Egypt.
Pharoah Sanders und Sonny Sharrock, aufgenommen 1967, herausgebracht erst ein Jahr später. Bereits damals begann das Chaos, das Sharrocks Karriere durch die ganzen 70er Jahre begleiten sollte. Es wurden zwar allerlei Platten in wechselnden Besetzungen aufgenommen, doch die Labels waren unbedeutend, die Veröffentlichungspolitik undurchsichtig, das Marketing indiskutabel. Sharrock musste eine ganze Reihe von Dayjobs absolvieren, um sich über Wasser halten zu können. Matratzen schleppen, Kohlen schippen und so weiter. Aber, meint er relaxed, das haben damals alle gemacht. Immer noch besser als auf Hochzeiten den Stehgeiger zu mimen. Erst in den frühen 80er Jahren wurde der Knick aus der Karriere gebügelt. Damals erinnerte sich Material Wizkid Bill Laswell, eines verrückten Gitarristen aus den 60er Jahren, und lud ihn zu den Sessions der LP Memory Serves ein. It worked immediately, meint Sharrock heute lachend. Und das Resultat dieses Initialkontaktes war die Free Jazz Power Posse Last Exit. Peak, Freedom, Last Exit. Wahrscheinlich die einzige Band der Welt, deren Mitglieder sich erst auf der Bühne beim ersten Konzert kennenlernten. I met Jackson on the plane coming to Europe for the first gig. I met him on the plane. And I met Peter years ago in a club somewhere, one drunken night, you know, but I didn't remember. And then we walked on stage and played, you know, that first night. That was it. Last Exit is kind of like a comet. It will disappear for a few years and then it'll come back, you know. But so it's forever. But it just depends on when we feel like doing it. You know. Last Exit, ein Komet, der erscheint und verschwindet, wie es seinen Mitgliedern Bill Laswell, Sonny Sharrock, Peter Brötzmann und Shannon Jackson gefällt. Der Gitarrenbürger himself hat allerdings nicht vor, so schnell zu verschwinden. Im Gegenteil, nie war seine Karriere so stabil wie heute. Mit seiner Sonny Sharrock Band tourt er beinahe ununterbrochen. Soeben hat er eine Duoplatte mit dem Gitarristen Nicky Skopelitis fertiggestellt. Und im Sommer erscheint eine LP, auf der zwei seiner Heroes sich ein Stelldichein geben: Pharoah Sanders und Elvin Jones. Trotz vielfältiger Kontakte ist Sonny Sharrock jedoch der Parzival des Free Jazz, der reine Tor, was die Musikszene betrifft.
Außer seinen direkten Ansprechpartnern kennt er kaum jemanden. Er werkt in Splendid Isolation an seiner Musik, die immer melodiöser und einschmeichelnder, man darf auch sagen kommerzieller wird, und kümmert sich den Teufel um neue Produktionstechniken wie Sampling oder Scratching. Eine Sache allerdings ist ihm ein Dorn im Auge, die vorgebliche politische Radikalität des Hip-Hop. Yet our best trained, best educated, best equipped, best prepared troops refuse to fight. Matter of fact, it's safe to say that they would rather switch than fight. Vorhang auf. Wir kommen zum heikelsten Kapitel dieser Sendung. Sonny Sharrock spricht über Black Power und Black Panthers, über hippe Attitüden und Hip-Hop. Rassismus etwa, meint Sonny Sharrock, habe nichts mit Politik zu tun. Die Gleichheit der Rassen sei ein menschliches Grundrecht. Oh, that's not political. that's not political. I don't think that racism is at all political. I think that you have to be thought of as an equal in order for somebody to oppress you politically. You have to be able to play the game in order to be stopped from playing the game. But black people were never allowed to play the game, so there was no political thing in it. That's not a political thing. Fight the power! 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 We got to fight. Rap is, by the name they call it, rhyming. Rap ist nur ein Spielchen mit Reimen. Mit Politik verkauft man ein paar Platten hier, mit Sex ein paar Platten da. It could be political, that'll sell some records here. Or it might be about sex, that'll sell some records here. And they'll both do both equally. Whichever is going to make the most money is what they'll do. I don't think it's very political at all. You think Ice-T is political? Haben wir ja gar nicht behauptet. Aber wer sich im Dissing übt, sollte schon ein bisschen präziser werden. I remember in the 60s when Leonard Bernstein and the intellectual... In den 60er Jahren war es ja auch nicht anders. Da gab Leonard Bernstein seine Radicals Chic Partys und wurde von den Black Panthers nach Strich und Faden missbraucht. Said they had a political agenda, but it was no more than getting dressed up in black leather and carrying a gun, which they were already doing. Ihr einziges politisches Anliegen war, schwarzes Leder anzuziehen und Schnapsläden auszurauben. The rob a liquor store is not a political act. And then you take the money and go buy some cocaine. That's not political. So, this whole thing, and that's essentially what's happening now with rap. Rap is not. Und mit Rap ist es heute das Gleiche. Es ist einfach Entertainment und sonst gar nichts. It's not uniting black people at all for anything except to dance. It's entertainment, and that's all it is. It's entertainment. Elvis was a hero to most, but Elvis was a hero to most. Elvis was a hero to most, but he never meant to me. Is he straight out racist? The sucker was simple and plain. Motherfucking in John Wayne. 'Cause I'm black and I'm proud. Let one of these young rap kids from Brooklyn or Compton become the head of a nation and try and lead people. Lass einmal eines von diesen Rap-Kids aus Compton oder Brooklyn in einer Nation führen. Ein Desaster. Ich würde mich von denen nicht einmal über eine Straße führen lassen. Through your daily life, and I wouldn't trust one of those people to lead me across the street. They're not bright enough. I mean, Public Enemy. My daughter is 12 years old. She's read more books than they have. Sie haben einfach nicht genug Grips. Meine Tochter ist 12 Jahre alt und hat schon mehr Bücher gelesen als die ganzen Leute von Public Enemy zusammen. Break for bad, I carry a knife myself, so I can cut right back. That means ich habe selbst ein Messer und steche damit zu, wenn es sein muss. Das bedeutet mir gar nichts. Als Teenager war ich ein Gangster, dazu stehe ich, aber das hat nichts mit Politik zu tun. I knew that I was a gangster. I didn't pretend to be somebody political and fighting for some cause. I was fighting for my life, not some cause. And that's all it is. You carry a gun to keep other people off you. That's what I did. That's what they do. That's not political. Gut gebrüllt, Grauer Panther, auch wenn du dir damit bei den unter 25-Jährigen wenig Freunde machen wirst. Und jetzt gönnen wir uns als Rausschmeißer, ganz im Sinne der gerade gehörten Lecture, einen Good Old
Down-Home Blues, garantiert unpolitisch und unhieb. Die Sonny Sharrock Band live in New York. Elmo's Blues.